Wir machen heute Abend eine DVD-Aufzeichnung von dem Programm. Ja. Und, Also wir haben gestern schon aufgezeichnet, muss man sagen. Also es ist so, wir machen es einfach so. Wir haben gestern eine Aufzeichnung und machen heute noch eine und die mit dem besseren Publikum, die nehmen wir dann. Ja. Nein, ich glaube, du bist hinten und ich bin vorne. Weil ich habe früher einmal hinten geschaut, dann bist du da gewesen. Und du kannst jetzt nicht einfach sagen, jemand ist breit. Also, dann ist er halt dick. Jetzt hörst du auf. Wenn zwei Entchen laufen durch die gleiche Wüste und das eine sagt immer «Nein, nein, nein, nein». Und, nein, ist noch nicht fertig. Ah, Entschuldigung. Und danke. Danke, danke, danke schön. Danke, danke, danke schön. Ja, und wenn es zusammen in den Baum rennen, macht es Tock-Tacke. Ein Lett, ein Pol, ein Türk, ein Thai, ein Brite, Finne, Niere, Schotten, Brite, Finne, Niere, Schotten. Das ist ein kleines Tattoo, das stört doch niemand. Und dann kannst du drunter noch einen Spruch hinschreiben, weißt? Etwas Persönliches kannst du hinschreiben, «Fuck the system». Super. Aber wer hat denn gesagt, wir sollen das alles miteinander reden? Ich mach, was ich mach, das ist mein Zeug. Und du redest mir alles noch. Du schwätzt jetzt alle mehr, du redest mir noch. Eins, zwei, drei, fünf und... Zwei, drei, vier, fünf. Ist gut gegangen bei dir? Ich wüsste, es ist noch ein lustiger Entenwitz. Sagt der Osterhase zum Schneemann, gib mir ein Rüebli, sonst föhn dich. Das erkennt Gesichter von bekannten Persönlichkeiten. Gut, okay. Weißt du, schau jetzt, wenn du jetzt mir begegnest auf der Straße, schau mich mal an. Ja. Jetzt mache ich so, zack. Dann sagt es mir, du bist der Bob Marley. Hä? Bäh! Super, willst du auch mal? Ja. Das ist super so. Also kann man da bäh, bäh. Bäh, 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 Brot, Brot. Herein. Grüezi. Grüezi, nehmen Sie Platz. Nein, danke, ich stehe lieber. Was können Sie? Ich bin Übersetzerin. Das ist prima, du stehst zu Ich kann stehen, wo ich will. Ja. Ich habe es sogar geschrieben, wo er steht. Du stehst in meinem Pult. Entschuldigung.